251. Da es im Universum keinen Meilenstein gibt, wird der Tag, an dem die Wissenschaft erkennen will, dass die heliozentrische Theorie das Gegenteil von Sinn zu rechtfertigen kann, erkannt werden, und ich werde bereit sein, die entfernte Möglichkeit zu erkennen, das in der Demokratiefreundlichkeit besteht. J. M. Mora, 1968 Spanischer Autor 252. Die Sozialisten haben zum Sieg der Demokratie beigetragen Friedrich Nietzsche, 1844-1900 Deutscher Philosoph 253. Von allen miserablen Situationen ist die unglücklichste die einer Republik oder eines Prinzen, die zu Bedingungen gezwungen werden, nicht in Frieden oder im Krieg sein zu können. Nicholas Machiavelli, 1469-1527 Italienischer Diplomat 254. Das Recht der Männer, sich zu berufen, um andere Menschen zu wählen, ist dieselbe Unlust, aktiv und passiv. Ein Überrasch der Fernensklaverei, eine unmenschliche moralische Abweichung J. M. Mora, 1968 Spanischer Autor 255. Wir müssen an die Massen so verächtlich denken wie die Natur, um die Arten zu erhalten Friedrich Nietzsche, 1844-1900 Deutscher Philosoph 256. Weder in Frieden noch im Krieg, in diesem Fall gibt es diejenigen, die für den Frieden unter zu schweren Bedingungen leiden, und für den Krieg setzen sie sich aus, um ihren Verbündeten oder Feinden zur Beute zu werden. Nikolaus Machiavelli, 1469-1527 Italienischer Diplomat 257. Demokratie Sie ist die Kassiererin des Supers, die sie nach der Karte fragt und sie kümmert sich um ihre Kreditkarte. Es ist die Diktatur des Proletariats. J. M. Mora, 1968 Spanischer Autor 258. Die europäische Demokratie führt selbst in ihren geringsten Teilen zur Freisetzung von Kräften. Fürs Erste ist es ein Ausbruch von Feigheit, Müdigkeit, Schwäche. Friedrich Nietzsche, 1844-1900 Deutscher Philosoph 259. Komalettinos, die nicht wussten, wie sie mit den Römern Krieg oder Frieden machen konnten, wenn sie es tun mussten, sodass die Feindschaft und die Freundschaft Roms ihnen ebenso schaden. Nikolaus Machiavelli, 1469-1527 Italienischer Diplomat 260. Der Kommunismus nimmt Eigentum weg, schießt den Nacken und macht Sklaven. Demokratie verweigert Eigentum, leugnet Geburt und Macht zahlen. J. M. Mora, 1968 Spanischer Autor www.mora,676-19g